Ich packe in meinen Rucksack. Ich packe in meinen Rucksack Nabelschnur und gespreizte Beine. Ich packe in meinen Rucksack Muttermilch und Nahrungsbrei. Ich packe in meinen Rucksack ein Wiegenlied und Singereien, Wickeltisch und Sauereien. Packe in meinen Rucksack Duplo und Play-Doh und Logo und Lego. Ich packe in meinen Rucksack auf allen Vieren gehe spazieren, reise quer durch das Parterre, ein Söckli über dem Füssli und ich packe in meinen Rucksack ein fruchtfreies Schokimüsli. Ich packe in meinen Rucksack erste Schritte und erst zum Gehen. Und beim Gehen schreien, bei Hunger schreien, bei Winglewechsel schreien, bei Lamilasi schreien, bei Hätmi schreien, im Kinderwagen schreien, bei Schnupperlee schreien, bei zu kalt und zu warm und zu viel und zu wenig schreien und ich packe. Ich packe in meinen Rucksack einen Pausenplatz und neue Gesichter. Ich packe in meinen Rucksack erste Freunde und erste Richter. Ich packe in meinen Rucksack Schläge Bauch für einen Daheimbleiber. Schläge Bauch für einen Sechsenschreiber. Schläge Bauch für einen Gescheiter und Heller. Schläge Bauch für einen Fragesteller. Und kräftige Schläge für einen Antwortenwisser. Schläge Bauch für einen Mammiküsser. Der wird gegen allen vier gepackt und ich packe. Ich packe in meinen Rucksack Schneemarüebli Winterjacke. Gelbe Schnee und rote Backen und ich packe. Ich packe in meinen Rucksack die erste, wirklich schneidende Schere. Wo der Hamster ist gegangen, das Gefühl von Leere. Wo das Grosse ist gegangen, das Gefühl von Schwere. Und die ersten Fragen wären, Bill, wie lange wir haben für alles, was wir hier drin wollen, im Herz und im Kopf, wo wir die Chance beim Schopf packen und ich packe. Ich packe in meinen Rucksack. Ich packe in meinen Rucksack Strafaufgaben zu Nünibrot. Asthma, Anfall, Akne, Not, Ahrenfahrt im Gummiboot, eine Zeitungsüberschrift in Rot, so viel verletzt und noch mehr tot, drunter Bilder von zwei Türmen im Kopf, ein unbezwingbares Gestürm von Eltern, die sich nicht mehr küssen können, nicht mehr ein, nicht mehr aus, nicht mehr weiter wissen. Von einer Mutter, die als Haushälterin vom Haus wird gehalten, von einem Vater, der als Ehemann immer ehemaliger wird. Von einer Schwester, die in sich geht und nicht mehr aus sich rauskommt. Von einer Familie, die schon als Willi eine Familie hat aufgehört zu sein. Und von Ferienkoffer, die eine nicht für Ferien werden. Packt und ich packe. Ich packe in meinen Rucksack. Erstickte Flammen und sengende Glut. Ein Hals voll Enttäuschung und ein Bauch voll Wut. Eine Brust voll Bock und Kiefer mit Biss. Ohren voll Schmalz und Haar voll Spliss. Und Hosen voll Schiss und Angst in den Venen. Aber ein Stehen voll Ideen. Und ich packe. Ich packe in meinen Rucksack Schabernack und Schelmenkunst. Bühnenrausch und Whiskydunst. Gedicht vor Gericht im Kampf um Gunst. Popkunst, Poeten, Riemrock-Rageten, fremde Freunde, die abfeiern und anführen, Abartig, Aparti, Alliterationsallüren, weil ich packe. Ich packe in meinen Rucksack ein bisschen Brot und einen Burger, Bananen und Ballisto, ein bisschen Gandalf und Goethe, ein bisschen Mordor und Mephisto, ein bisschen Nietzsche und Jesus, Jack White und Jack Black, ein bisschen Miniröcke und Birkenstöcke, ein bisschen Windows und Mac. Ein bisschen Lessing und ein Wrestling, Recycling und Littering, ein bisschen Briefli schreiben und Twittering, Kapitale, Kommune und Kommunskapital, ein bisschen Singsang und Slayer, ein bisschen Beatles und Bach, ein bisschen Pink Floyd und Prince, ein bisschen Klassik und Krach und ich packe. Ich packe in meinen Rucksack ein bisschen Sehnsucht und ein bisschen Wehmut, ein bisschen Arroganz und Demut, ein bisschen Mittelmass und Exzellenz, ein bisschen Blattsalat und Grittibenz, ein bisschen Schicksal und ein bisschen Zufall, ein bisschen Underdog und Robbing Dog, ein bisschen Dreck und ein bisschen Persil, ein bisschen Hauptbahnhof und Heimiswil und ich packe. Ich packe ein bisschen Dada und ein bisschen Gogo, ein bisschen Papagei und Dodo, ein bisschen Streich und Zoo, Guantanamo, ein bisschen Kleine Sterne und Frieden auf Erde, ein bisschen was noch nicht ist, kann ja noch werden. Und ich packe. Und ich packe viel zu selten eine Gelegenheit zur Dankbarkeit für deine helfende Hand, dass wir unsere Rucksäcke ab und zu deponieren können. Beieinander.